Tust Du du? Obergauner. Wart nur. Du Obergauner, Oma. Was sagst denn du für Sachen? Hm? Was ist das? Oh Gott, oh, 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 oh. Barbara. Philipp, sing mal. Auf der schwäbische Eisenbahn. Da bin ich drauf. Sing doch mal. Ich auch. Philipp. Auf der schwäbische Eisenbahn. Klipp, klapp. Zu viele Und Klipp-Klapp. Es klappert. Es klappert die Mühle am Rauschen. Es klappert die Mühle am rausenden Bach. Klipp, klapp. Klipp-Klapp. Singst du es zu mir? Guck mal die Oma an. Singst du es mir vor? Mach für mich ein Bild. Ja. Jetzt sing mal. Auf der schwäbische Auf der schwäbische Eisenbahn. Weiter. Da gibt es ja viele Haltestationen. Wie heißen die? Wie heißen die Stationen, Philipp? Hm? Sag's mir's mal. Ich weiß es nicht. Doch. Vorher hast du gesungen. Was sieht er denn da schon wieder? Oder du musst singen, es klappert die Mühle. Oh ja. Hm? Guck mal, was ich da habe. Aber. Es klappert die Mühle am rausenden Bach. Klipp-Klapp. Klipp-Klapp. Diese Mühle steht wach. Klipp-Klapp. Mach es Sing mal. auf der schwäbische Eisenbahn. Gibt da viele Haltestationen. Philipp. Oh, da ist Guck mal, was da unten. Oh Philipp, warum musst du das jetzt haben? Ich will das nur der Oma geben. Zur Oma. Was ist das? Für die Oma. Was ist das? Tablette ist Medizin. Medizin für die Oma. Bitte Danke. nehmen wir. Schmutzig. Bitte. Dankeschön. Philipp, sing doch jetzt mal auf der schwäbische Eisenbahn. Welche Apfelfarben? Nee. Was hast du denn gegessen heute? Oma auch. Papa auch. Oh, darf man doch nicht machen. Hä? Du, das darf man doch nicht machen. Hä? Aber was bist denn du aber auch? Hm? Da rein. Du bist ein ganz Schlimmer. Was tust du denn da unten suchen? Einen Apfel. Hm? Eine Freut mich aber. Singst du das mal? Oder bin ich traurig? Sing es nicht, Mama. Oh komm, sing's doch mal. Bitte. Vorher hast du richtig gesungen. Ja. Singst du mir's mal vor? Ja. Oh ja, da freue ich Auf mich. der Seite Eisenbahn gibt da viele Haltestationen. Ja. Stuhlkommunen überall. Mit Stuhlenbach. Trula, trulala, trula, trulala, trula, trula. Na, laut ist das singen. Kinder wieder zu dem Kinder am Wagen noch. Trulala, trula, trulala, trula, trulala, trula, trulala. Es habe ich dann vorgestellt.
Mami, ich gehe mal schön davon auf den Peter. Ich frage ihn schön davon mit Philipp und haben wir das. Ich gehe auch mit hoch. Nee, jetzt warte ich geschwind, Oma, du die fotografieren. Ich komme so